Es war einmal ein kleiner Traum. Wer ihn träumte, weiß man nicht. So klein war der Traum. Der kleine Traum dachte, ich möchte nicht einfach so verschwinden. Wie schaffe ich es nur, dass die Leute mich ansehen? Der kleine Traum dachte und dachte und hatte schließlich eine Idee. Ich könnte Leute in mich locken und sie ihre eigene Welt erschaffen lassen. Alice Nummer 1 war im Herzen voller Mut, nahm das Schwert in die Hand und zog durchs Wunderland. Sie schlug alles nieder, was in ihrem Wege stand, und ließ hinter sich eine Spur aus Menschenblut. Diese Alice war tiefe, tiefe Wald, eingesperrt als Sünderin für ihre Gewalt. Denn das hölzerne Seelengrab wollte niemals, dass jemand erfährt, dass es sie gab. Alice Nummer 2 war ein braver junger Mann, sang den lieben langen Tag hier im Wunderland Lieder einer Irrenwelt, die er selbst erfand. Und so schuf er diese Welt, der kaum jemand entrann. Diesen Alice traf eine Rose rot, ein Mann, der schielte, schoss auf ihn für das Ende ihrer Not. Blutrot war die Blüte, die sein Gesicht erwarb. Alle Leute liebten ihn dafür, dass er starb. Alice Nummer 3 war ein Mädchen engelsgleich, die allerschönste überhaupt hier im Wunderland. Betörte alle Menschen, hatte sie in ihrer Hand. So erschuf sie durch Verführung ihr seltsames Reich. Diese Alice war Königin im Land, besessen von bizarren Träumen, verlor sie den Verstand. Mit steten Ängsten ihr Leben zu verlieren, hat sie gezwungen, für immer zu regieren. Unterwegs durch den Wald auf einem roten Pfad, tranken unterm Rosenstrauch eine Tasse Tee, folgten der Einladung vom Schloss im Wunderland, dem Herz der Spielkarten. Alice Nummer 4 war ein junges Zwillingspaar, zogen beide neugierig durch das Wunderland, wanderten von Tür zu Tür und das stets Hand in Hand, immer auf ihr Ziel gerichtet, oh wie wunderbar. Die große Schwester voller Mut, das Brüderchen gewitzt und schlau, das Reich der ersten Alice rückt immer näher doch. Würden beide niemals mehr auf den Schlaf gelangen, waren für den Rest der Zeit im Wunderland gefangen.